Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Fly Universe Video. Heute wieder mit dem Top 1000 Global Ranking von allen Servern des Spiels. Das ist das erste Ranking nach dem FEC-Ende. Ein sehr wichtiger Schnitt, den wir heute machen, weil nach dem FEC sich ja die ganzen Charakter, die ganzen neuen hochgelevelten Charakter vom FEC-Server auf die normalen Server verteilt haben und sich jetzt hier einfach riesige Änderungen ergeben haben. Also ich kann es gar nicht in Worte fassen. Es hat sich so viel getan wie noch nie. Also der letzte FEC hatte nicht bei weitem so viel Auswirkungen wie dieser FEC. Könnte man auch hinterfragen, warum das so ist. Das hatte ich jetzt eigentlich nicht vor. Vielleicht kommen wir noch drauf zu sprechen. Aber es ist tatsächlich crazy, wie heftig dieser FEC das Ranking aufgerüttelt hat. Und wir haben eine neue unbeliebteste Klasse, also ein neuer Platz 8. Wir haben einen neuen Platz 4, also viertbeliebteste Klasse. Wir haben ein paar Kopf-an-Kopf-Rennen, beziehungsweise halt Sachen, die auf jeden Fall jetzt wesentlich knapper sind als vorher. Weil vorher war es schon ziemlich festgefahren. Es gab minimale Änderungen, vor allem bei den 3 unbeliebteren Klassen. Aber die sind jetzt tatsächlich eher weiter auseinander. Also die sind jetzt wahrscheinlich sogar relativ festgefahren. Da kann sich jetzt einfach so nichts ändern. Und der Grund, warum ich diesen Monat recht früh dran bin, ist zudem noch, dass wir jetzt bald ja wahrscheinlich ein Update bekommen. Also wir wissen nicht ganz genau, wann das Update kommt. Dass wir das Update bekommen, das ist sicher. Und in diesem Update gibt es eine kleine Levelerweiterung. Und zumindest bei einem Server könnte die Levelerweiterung tatsächlich auch noch ein paar Unterschiede bzw. ein paar Änderungen im Ranking hervorrufen zwischen den Klassen. Genau, deswegen dachte ich mir, besser früh als spät diesen Monat. Also jetzt passiert endlich mal was bei Flyve seit dem FEC-Ende oder eine Woche vorher. Passieren ja endlich mal wieder Sachen, nachdem das ganze Jahr eigentlich nicht wirklich viel passiert ist, abgesehen vom FEC-Server. Und ja, schauen wir einfach mal ins Ranking und gucken uns an, was sich so getan hat. Bevor wir das aber machen, tatsächlich nochmal kurz einen Rückblick auf den FEC 2024. Welche Klassen, also zugegebenermaßen, hier muss man auch verstehen, das ist die Top 1000 vom FEC. Problem ist aber, dass es mehr als 1000 Leute auf 160 gab. Das heißt, das hier spiegelt nicht wirklich die Klassenverteidigung wider, sondern nur die der 1000 höchsten, aktivsten, höchst gerankten Charakter. Aber es ist trotzdem schon mal ein guter Einblick. Hier sehen wir jetzt zum Beispiel Knight auf Platz 1. Dann Ringmaster jetzt auf Platz 2 getan, obwohl sie gleich auf einem Ranger sind. Aber man kann davon ausgehen, dass es definitiv mehr Ringmaster als Ranger gab. Deswegen habe ich jetzt einfach Ranger auf Platz 3 gemacht. Aber eigentlich sind sie gleich auf. Dann Elementor auf Platz 4, Psykeeper auf Platz 5, Blade auf Platz 6, Billposter 7, Jester 8. Natürlich war es klar, dass jetzt selbst wenn hier noch krassere Unterschiede gewesen wären, dass zum Beispiel Ringmaster bei 50 und keine Ahnung, Jester bei 100 und was weiß ich was, dass es fürs gesamte Ranking nicht so eine riesige Auswirkung haben kann, einfach weil im normalen Ranking schon so viele festgefahrene Charakter sind, die kriegst du dann nie wieder raus. Und es gibt auch einfach Server, die sind extrem inaktiv und vor allem da hast du halt dieses Problem, dass die ja so ein bisschen die Statistik auch immer verfälschen, also vor allem was Ringmaster angeht, aber auch was andere Klassen angeht teilweise. Deswegen hätte der FEC, also da hätten schon wirklich nochmal doppelt so viele Leute 160 erreichen müssen, dass das vielleicht dann tatsächlich so eine krasse Änderung hervorgerufen hätte, dass vielleicht sogar Ringmaster von Platz 1 vertrieben worden wäre und andere Klassen halt wirklich nochmal viel krassere Zuwächse gehabt hätten. So, aber jetzt sind wir fertig hier mit Reden. Das ist das Ranking. Zuallererst, auch wenn es weh tut, weil heute gibt es wirklich interessantere Themen als das hier. Aber wie viele Leute auf Level 160 gibt es jetzt? Letztes Mal waren es 1374 auf den normalen Servern plus X. Also FEC mindestens 1000, aber wie viel genau es waren, konnte man nicht nachvollziehen, weil die Rangliste halt nur bis 1000 geht. Also es hätten 2, 3, 4, 5000 theoretisch sein können. Ich glaube, ich habe geschätzt irgendwas zwischen 2 und 3000. Und meine Schätzung war auch ganz gut anscheinend, weil wir sind quasi von 2374 auf 3978 hochgegangen. Also von 2374 sicheren plus X auf 3900. Das heißt, ja, auf FEC waren wahrscheinlich so um die 2500 Leute auf 160, bisschen weniger vielleicht, aber schon sehr, sehr viele Leute auf jeden Fall. Und also über 2000 höchstens, also das ist safe. Und das ist schon echt viel gewesen. Und das hat sich natürlich jetzt hier entsprechend auch auf die Server verteilt. Wir haben ein paar Überraschungen, würde ich sagen. Vor allem bei unserem Dreiergespann. Mashpoi Totemia Bodeng hat sich ein bisschen was getan. Wie könnte man da mal eigentlich eine Abkürzung hinzufügen? Mutobu. Mutobu klingt gar nicht so schlecht. Mashpoi Totemia Bodeng, Mutobu. Ja, jedenfalls der einzige Server, der es geschafft hat, 1160er zu rekrutieren sozusagen. Beziehungsweise, lustigerweise hatten sie das halt vorher schon. Also,
nicht sicher, aber ich meine, sie hatten vorher schon mehr als doppelt so 460er wie alle anderen. Das heißt, es war höchstwahrscheinlich, dass die hier mit 1000 am Ende rauskommen würden. Und so war es jetzt auch. 1160er Eintrittslevel in die Top 1000 ist entsprechend auch Level 160. Also die haben direkt wieder alles geknackt. Das heißt, die warten schon auf die nächste Levelerweiterung, um hier überhaupt mal wieder was abbilden zu können, was man auswerten kann. Dann Mia, der große Verlierer im asiatischen Raum, nur 198 160er. Klarfan dafür 417. Rises auch nur 105, ist für den asiatischen Raum auch relativ schwach. 637 auf Mashpoi, damit ist Mashpoi, nachdem er monatelang behind Totemia und Bodeng lag, an beiden vorbeigezogen. Totemia bei 542 und Borodeng tatsächlich nur bei 407. Tja, Borodeng hat hier hart abgelost auf jeden Fall bei dem FEC-Transfer anscheinend. Und ja, dann französischer Server, japanischer Server, trotz FEC, alle anderen Server haben quasi hunderte 160er dazu bekommen oder auf jeden Fall ihre 160er mindestens verdoppelt. Und das haben die beiden zwar auch geschafft, aber trotzdem sind sie nur auf 59 und 41 gelandet, was echt schlecht ist. Auch die Eintrittslevel in die Top 1000 sind immer noch grottenschlecht, 126 und 132. Das sind sehr, sehr schlechte Stats. Sorry, das habe ich gerade japanischer Server gesagt. Ich meinte eigentlich südamerikanischer Server, sorry. Aber der japanische Server ist trotzdem auch enttäuschend. Eintrittslevel in die Top 1000, 129, 124, 160er, ist es auch nicht wirklich gut. Und der einzige Server, der hier noch ein bisschen das Ganze rettet am Ende von den neueren Servern sozusagen, ist der Taiwan-Server mit 448 Leuten auf 160 und 153 Eintrittslevel in die Top 1000. Damit ist er auf jeden Fall an Borodeng vorbeigezogen. Und zwar höchstwahrscheinlich endgültig, weil das wieder aufzuholen ohne einen weiteren FEC wird nahezu unmöglich sein. Genau, so viel mal dazu. Und ja, dann kommen wir schon zum Ranking. Ihr habt es bestimmt schon gesehen. Ringmaster, yes! Wir haben endlich mal ein bisschen bei den Ringmaster was losbekommen. Wir haben 463 Ringmaster aus den Top 1000 vertrieben. Oder besser gesagt aus den Top 11.000 sind weg. Das ist gut, weil das heißt, es wurde sehr viel Platz geschaffen für richtige Klassen, die auch wirklich als Main Character gespielt werden. Weil die allermeisten Ringmaster sind keine Main Character. Das heißt, sie nehmen Platz in der Rangliste weg, haben aber eigentlich gar keine Aussagekraft, weil sie existieren halt nur zum Buffen und zum Supporten. Und wenn man nur einen Charakter zum Beispiel spielen könnte, dann wären sie höchstwahrscheinlich gar nicht da. Deswegen ist das immer so ein bisschen nervig mit dem Ringmaster, dass der da so viel Platz wegnimmt und uns weniger Platz für die anderen Klassen liefert oder bietet. Aber minus 463 ist schön zu sehen. Das ist sehr, sehr schön. Sehr schön zu sehen. Dann haben wir Platz 2, weiterhin Ranger mit 1774. Ranger tatsächlich 45 Ranger verloren. Heißt aber effektiv, weil es gibt so viele Ranger, minus 45 ist sehr wenig. Also da hat sich fast gar nichts getan. Noch weniger getan hat sich bei Blades, literally nur um 17. Also das ist die geringste Veränderung überhaupt nach dem FEC. Also Blade einfach die stolze, stramme Festung, hat sich nicht wirklich bewegt. Knight hingegen, der hat sich bewegt, vom 5. Platz auf den 4. Platz gewandert. Und nicht nur das, einfach 291, der höchste Zuwachs, den wir hatten. Hat man ja auch hier gesehen, Knight war Platz 1 bei den Top 1000 FEC. Einfach plus 291, damit insgesamt auf 1222 geklettert und eben auf Platz 4. Und ist auch nicht mehr weit behind hinterm Blade, also zwischen Blade und Knight, das ist das, was ich vorhin ein bisschen angedeutet habe mit dem, also ich meine, gut, Kopf an Kopf ist jetzt vielleicht nicht ganz, aber es ist schon wirklich sehr nah beieinander im Vergleich zu vorher. Weil vorher, was war Platz 4 und Platz 3? Da hatten wir 1354 zu 965, also da lagen Welten dazwischen. Und jetzt sind es gerade mal noch 115. Und 115 ist jetzt nicht so ultra viel. Also langfristig könnte sich da auch nochmal was tun. Natürlich jetzt nicht von Monat zu Monat, aber über ein halbes Jahr oder ein Jahr hinweg oder so könnte sich da auch nochmal was bewegen. Dann Platz 5 ist jetzt der Bildposter. Da hat sich auch nicht allzu viel getan. Die haben 45 Bildposter dazu bekommen. Das ist eine relativ geringe Änderung. Kann man jetzt nicht so viel zu sagen. Also Bildposter hat sich auch nicht wirklich geändert. Elementor hingegen, auch sehr starker Zuwachs von 144. Damit jetzt sich den 6. Platz endgültig gesichert. Also den wird er jetzt wahrscheinlich eine sehr lange Zeit innehalten. Ist aber leider vom 5. Platz weit entfernt, aber eben auch vom 7. Platz weit entfernt. Also da wird sich jetzt monatelang wahrscheinlich auch nicht viel tun. Ich finde es gerechtfertigt. Elementor ist eine super coole Klasse, vor allem zum Hochleveln, vor allem für PvE-Gameplay. Und da ja die allermeisten Leute sowieso nur PvE-Gameplay spielen,
ist es halt auch irgendwie gerechtfertigt, dass eine der besten Klassen im PvE-Gameplay ein bisschen nach oben gewandert ist. Also jetzt zwar nicht vom Ranking, aber zumindest von den Zahlen her. Dann Platz 7, neu, war vorher nicht der Psykeeper, ist jetzt wieder der Psykeeper, 763, Anstieg von 77, hat damit den Jester überholt und Jester ist jetzt auf seinem gerechtfertigten letzten Platz, Platz 8, hat tatsächlich auch 32 Charakter verloren, ist also trotz FEC-Ende, konnte Jester nicht mal einen Zuwachs verzeichnen, sondern sie haben einfach noch verloren. Und rausstechen tut hier vor allem nur 29 Jester auf dem Taiwan-Server. Und ausnahmsweise kann man hier sagen, also der Taiwan-Server war jetzt lange Zeit auch so ein bisschen von den Zahlen her fragwürdig irgendwo. Und ich denke immer noch, dass der Server für seine Größe zu viele Ringmaster hat. Also ich weiß nicht, was es mit den Ringmastern auf dem Taiwan-Server auf sich hat. Ich denke, dass halt vor allem viele dort Doppel-Ringmaster spielen oder so, oder halt schon mehrere Main-Character hochgezogen haben, aber halt auch zeitgleich immer mindestens eine M dazu. Irgendwie so, keine Ahnung. Weil wenn man sich zum Beispiel anguckt, von den Stats her ist der Taiwan-Server ähnlich wie Burudeng, Mashpoi und Totemia, hatte aber wesentlich mehr Ringmaster. Und zwar fast 100 mehr. Also schon eine etwas seltsame Abweichung, zugegebenermaßen. Aber ansonsten verhält sich der Server eigentlich relativ normal und eigentlich einzig und allein, was hier wirklich raussticht, was in so Anführungszeichen seltsam ist, dass sie halt nur 29 Jester haben. Aber offensichtlich ist Jester einfach extrem unbeliebt bei dem Server. Und alles andere sieht eigentlich relativ normal aus. Das heißt, es ist zwar ein bisschen fies, dass hier ein Server so krass einschneidet. Aber es ist halt so. Ja, kann man nicht ändern. Und das tut dem Jester halt natürlich im Ranking nicht gut. Wobei man sagen kann, selbst wenn es doppelt so viele Jester auf dem Server gäbe, nämlich 58, wäre Jester immer noch auf dem letzten Platz. Von dem her ändert es im Großen und Ganzen halt auch eigentlich nicht so viel. Aber es ist natürlich nochmal so ein zusätzlicher Schlag in die Magengrube, weil dadurch gibt es jetzt nicht mal mehr 700 Jester in den Top 11.000 sozusagen. Genau. Und ja, ansonsten von den Servern an sich hat sich jetzt nicht so viel geändert, würde ich sagen. Die meisten Knights gab es vorher schon auf La Wolf, die meisten Ranger gab es vorher schon auf Rises, die meisten Blades gab es vorher schon auf Burudeng. Also da hat sich jetzt eigentlich nicht so wirklich viel getan. Die Zahlen an sich sind halt natürlich ein bisschen anders als vorher. Vor allem Knight ist überall gestiegen, was auch immer noch lustig ist. Wobei, doch, das ist natürlich eine Änderung, die ich noch erwähnen kann. Ich habe jahrelang gefühlt Burudeng gebasht dafür, dass wir zu wenig Knights haben. Wir haben immer noch zu wenige Knights. Im internationalen Vergleich sind wir, glaube ich, auf dem 5. letzten Platz oder so, oder? Ja, und auch vom letzten sind wir jetzt nicht so weit entfernt. Wir haben auch nur 18 mehr. Ist jetzt auch nicht die Welt. Aber zumindest sind wir nicht bei letzter und sind fast bei den 100 Knights angekommen. Also Knight hat sich etwas auf Burudeng erholt sozusagen von der, I don't know, von dem Hass einfach. Ich weiß nicht, warum Knight so unbeliebt war, ehrlich gesagt. Ich habe es nie verstanden. Ja, aber wir können trotzdem immer noch nicht mit den richtigen Knight-Liebhabern mithalten, wie zum Beispiel La Wolf oder auch Mashpoi oder sogar Totemia. Genau. Das war auf jeden Fall eine wichtige Änderung, das hätte ich jetzt fast übersehen. Und ja, aber sonst, wie gesagt, hat sich eigentlich nicht viel getan. Im Großen und Ganzen gleich geblieben. Jester sieht man halt, also ich finde halt, die Zahlen ergeben teilweise ein bisschen mehr Sinn. Es wurde so ein bisschen zurechtgerückt, könnte man fast sagen. Vor allem Jester, finde ich halt, liest sich wie ein Buch. Wir haben hier 70, 70, 70, 50, dann auch wieder knapp 70 auf den europäischen, also auf Mutobu. Und dann hier auch 60, 50, also immer sehr, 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 sehr ähnlich, wirklich sehr nah beieinander. Dann die eine Abweichung mit dem Taiwan-Server, ja. Aber ich finde die Zahlen so insgesamt eigentlich ziemlich schön, weil es zeigt wirklich, dass jetzt nicht ein Server der Meinung ist, dass eine Klasse so extrem beliebt ist. Also sicherlich, es gibt extreme Abweichungen. Ranger 231, Knight 179, ja. Aber im Großen und Ganzen ist es immer recht ähnlich und meistens sticht wirklich nur ein oder vielleicht 2 Server raus. Alle anderen sind eigentlich sehr nah beieinander und das heißt, wie gesagt, auch wirklich international ist man sich einig, dass das wirklich die Beliebtheit der Klassen irgendwo widerspiegelt. Sonst gäbe es mehr Abweichungen und wesentlich krassere vielleicht sogar noch. Genau. Aber ja, finde ich ein sehr interessantes Ranking, wie gesagt. Ich hätte gesagt, nächsten Monat, jetzt mal gucken mit der Levelerweiterung, wird es wahrscheinlich auch interessant werden. Und was ich dann gegen Ende des Jahres noch machen wollte, also entweder nächstes Jahr oder dann, also im neuen Jahr oder im nächsten Monat, was ich noch gerne machen wollen würde, wäre quasi, dass wir uns angucken, zum Beispiel November 2024, ich weiß gar nicht, was war das erste Datum, wo ich so ein Ranking gemacht habe. Oh. Genau, versus November 22, das wäre doch mal was Interessantes, was wir machen könnten, dass wir uns da ein paar die
ein bisschen die Unterschiede angucken, ein paar Zahlen raussuchen, die miteinander vergleichen und so, wie sich das Spiel quasi in den letzten 2 Jahren ranking-technisch geändert hat. Das wäre doch mal interessant. Und ja, dann sage ich auf jeden Fall, danke euch vielmals fürs Zuschauen. By the way, ich habe keine Ahnung, warum hier unten eine 0 drin steht. Ah, okay, das ist wahrscheinlich noch vom FEC-Server übrig geblieben. Ah ja, doch, wahrscheinlich vom FEC-Server. Genau. Ja, danke euch vielmals fürs Zuschauen. Sehr interessantes Ranking. Was haltet ihr davon? Seid ihr mit irgendwas überhaupt nicht einverstanden? Seid ihr mit irgendwas sehr einverstanden? Lasst es mich gerne wissen. Schaut auf jeden Fall auch im Livestream vorbei. Twitch-Link in der Videobeschreibung. Und wir sehen uns dann einfach im nächsten Live-Video wieder. Bis dahin, macht's gut, haut's rein und ciao, ciao.